Samantha Meyer hat mit Omel dem Fazit seine Hilfe des Kreuzworträtsel aus die TV-Tournee gelöst. Alle Kästchen voll, alles stimmt. Samantha weiß, was stimmt. Samantha weiß, das von Fickerei gibt's Kinder, stimmt. 4 plus 4 ist außerdem 8, weiß Samantha, stimmt. Jeden Donnerstag gibt's Kartoffelsalat, stimmt. Und die bunte, stimmt, ist eine Zeitschrift, stimmt. Hirnwüsten, Husten, leer. Das Banaldiktat stand, die Kopfkuppen glatt zum Totalquadrat, wohl so normbehornt wie auch vollkonform zur Vollkornproll-Normbrotbackform. Dämmerlichten, grundgrammatisch korrekt, samt wie glanzlos an allen Konturen perfekt auf Korinthcode getrimmt. Sicher, klar, alles stimmt, sicher, klar, aber nichts davon ist nur annähernd wahr. Wahr ist, was schön ist, befand er und stahl das blasse Mädchen aus der Irrenanstalt. Du bist schön, sagte er ihr. Du bist nicht schön, sagte sie, aber schön verrückt. Wir sind frei im Kopf, warum rasten wir nicht aus? Frickizität möge Matrix-Matrizen zerschlitzen zu Apfelschnitzeln und die Schnittmenge der Schlichtheit bleibt schlichtweg weg. Frickizität möge fernsehsintollen Tapplappen, die unstillen Spuren in der Großstadt sehen, herabschwappen, als smaragdgrüne Absintwellentürme im Flusse, flüssiger Starkstromstürme, verrückt, verrockt, versinken. Frickizität schlagen ins fatal famose Neonion, kathartische Kapriolen über die Ardennen, Hirnrolltreppen rückwärts rennen, das Unnennbare beim Vornamen nennen, Sinn entwandt wie wortgewandt, wieso auch nicht? Mit dem Hebelgriff in die unendliche Globalgrandiosität der Sinnlosigkeit. Bob, Reimer. Reiner als das Royalblau in den Adern der edelsten Königsgeblüte oder formferne Verse phantasmorgiastisch bunte, denn die bastbespannten Baskenmützen bengalischer Bergbüffelhüter, solange die Reime reiner als der Wein sind. Und auch die Freireimscheine noch daheim sind, solange die kleinen Reime noch im Keim sind. Und auch die Reimbausteine noch im Leim sind, solange die Schweinetröge voller Schwein sind. Und alle Reime schöner als der Schein sind, sollen Klang und Klang sich klingend küssen und niemals je was anderes müssen als Frickizität für dich, für mich, für Samantha. Für Luitpold, meinen imaginären Freund, der diesen Text geschrieben hat, für seine imaginäre Freundin, die er einst aus dem Irrenhaus stahl und ihm verriet. Die Wahrheit liegt auf der Straße. Nur niemand legt sich zu ihr. Merci.